Grüß euch, da ist der Lemmy wieder. Heute geht es um das Thema die Schulfest, um die Rauhnächte und die Wintersonnenwende und werde euch noch ein bisschen was über Silvester erzählen. Wenn euch das interessiert, dann bleibt dabei. Bis gleich. So Freunde, Feuer brennt, guten Pfefferminztee mit ein bisschen Medizin, das ist ganz was Feines. Da werde ich euch einmal ein bisschen was erzählen über die Wintersonnenwende. Ich habe das Video ganz bewusst heute am 20. gemacht, weil morgen am 21. ist dann dieses Wintersonnenwende. Im keltischen Jahreskreis befinden wir uns im Jahresanfang bereits. Samhain war das Jahresende oder Anfang
das sogenannte Hexenneujahr vom 31. Oktober auf den 1. ist das Samhain. Die meisten kennen es ja als Halloween. Aber wir sind jetzt beim keltischen Jahreskreis kurz vor der Wintersonnenwende. Wenn ihr hier einen Kreis vorstellt und diesen Kreis einmal von Norden nach Süden einen Strich durchmacht und von Osten nach Westen einen Strich durchmacht, dann haben das die 4 Kardinalspunkte im Jahreskreis, und wenn ich das wieder in 4 Viertel aufteile, dann habe ich die Kreuzvierteltage und ich habe dann ein Rad mit 8 Speichen und habe dann diese 8 Jahreskreisfeste. Und jetzt eben am 21. beginnt die Wintersonnenwende. Das ist also die längste Nacht und der kürzeste Tag im Jahr. Und am 21. bis zum 24. in diesen 3 Tagen kommt am Zenit die Sonne dann wieder durch. Das heißt, die Tage werden dann allmählich wieder länger. Also man hat es dann früher gefeiert, manche sagen am 24., andere sagen am 21. Aber am 24. ist ja diese Geburt des Lichtes, das Schulfest, und wir feiern es unter Weihnachten, aber es kommt eben vom Heidnischen und war damals eben dieses Schulfest. Dann mit der Heiligen Nacht, Mutternacht kann man auch sagen, oder Stille Nacht, ist das die erste Rauhnacht. Und diese Rauhnächte gehen dann bis zum 6. Januar. Es sind also 12 Rauhnächte. Einige sagen, es sind früher 13 gewesen, wenn man nach dem Mond geht, wegen diesen 13 Monden. Wobei diese 12 Rauhnächte stellvertretend immer für einen Monat im neuen Jahr dann steht. Ja, und in diesen Rauhnächten ist es so, dass früher hat man also genau beobachtet, was in diesen Rauhnächten geschehen ist. Und man hat es dann immer gedeutet, dass dann, also in der ersten Rauhnacht, die steht dann für den Januar, dass man dementsprechend dann auch sagen kann, wie der Januar so wird. Man sagt auch, das, was man in den Rauhnächten träumt, dass das dann auch in diesen Monaten auf einen zukommt. Und es ist tatsächlich so, letztes Jahr habe ich also auch geträumt in so einer Rauhnacht und habe da von so amerikanischen Soldaten mit Panzer und eine ganze Kolonne war das, die sind da so am Straßenrand gestanden, und ein Freund von mir, der hat da, als wir da vorbei sind, ein bisschen die Panik gekriegt, und ich habe ihn dann beruhigt und habe gesagt, dass du Angst nicht haben braucht. Die sind bloß da und machen so Übungen. Und als ich dann von dieser Defender großen Militärübungen erfahren habe, da ist mir das dann wieder bewusst worden, dass ich das schon geträumt habe, dass ich das schon also in den Rauhnächten schauen habe dürfen. Ist halt so. Mal schauen, was dieses Jahr, also viele
führen dann auch so ein Rauhnacht-Buch, wo es dann ihre Träume und Erlebnisse da so eintragen. Und manche machen das über Jahre zurück und können so dann die kommenden Monate sehen. Ja, bei kurz vor diesem Jahresende, wo wir in der heutigen Zeit so feiern, gibt es auch ein paar so Bräuche, Sagen, Legenden. Also man soll keine Wäsche nicht ins neue Jahr hängen lassen, weil dann hat man im neuen Jahr viel Wäsche. So hat es mir meine Mutter noch erklärt und die hat sich auch strikt daran gehalten. Wieder andere Glaube, der geht weiter zurück, dass wenn man früher die Wäsche draußen zu dieser Zeit, also wenn man jetzt das Bett, die Betttücher, Bettlaken und man hat die draußen hängen lassen und diese Naturgeister, diese Geisterschar, die wo eben zu dieser dunklen Jahreszeit rumgeistert, und wenn sich da jemand verfängt, so ein Geist, dann ist man davon ausgegangen, dass dann nicht lang dauert und dieser Geist, dem wo das Bettlaken gehört, dass der dann geholt wird, ja, in das Jenseits. Also das haben früher die Menschen tunlichst vermieden, ihre Wäsche draußen hängen zu lassen. So, dann machen wir mal weiter noch mit während den Rauhnächten. Es ist also so, dass man früher versucht hat, die Arbeiten, die wo so zu dieser Zeit angefallen wären, vorverschoben hat, dass man also wirklich diese 12 Rauhnächte nicht schwer arbeiten hat müssen, keine Wäsche nicht waschen, und man hat mittlerweile herausgefunden, dass zu dieser Zeit die Erde gegenüber der Sonne in einer Konstellation ist, dass das Erdmagnetfeld gedrückt wird. Und früher haben halt die Menschen das wahrgenommen, dass zu dieser Zeit es besser ist, alles ruhen zu lassen, weil eben das eine anstrengende Zeit ist, weil eben diese Energien die Menschen früher wahrgenommen haben, dass da sinnvoll ist, alles einzustellen und ruhen zu lassen. In diesen 12 Rauhnächten ist der 28. und der 5. Januar auch nochmal besondere Termin. Und zwar, wenn man festgestellt hat, dass die ersten Rauhnächte-Tage, dass halt da nicht so gelaufen ist, dass man in der Familie Streit und so gehabt hat, dann hat man also in der 28. also am 28. in dieser Rauhnacht dann ja, also auch nochmal darum gebeten, dass es besser wird. Und am Ende, also in der letzten Rauhnacht, also am 5. Januar, dann hat man ebenfalls nochmal die Möglichkeit gehabt, darum zu bitten, dass halt das Ganze gut vorübergeht und dass das kommende Jahr eben dann besser funktioniert. An diesem 28. Dezember hat man auch, früher die Menschen waren ja viel mehr mit der Natur in Bezug, wenn man also einen Baum fällen hat müssen oder man hat irgendwie in der Natur irgendwie das Gefühl, dass man ja, halt was Unrechtes getan hat, dann hat man also da auch um Versöhnung durch Ritual, durch
Abvergabe da also einfach wieder gut stehen können. Und zwar ist man davon ausgegangen, dass in der Natur die Elementarwesen, die Elfen, Gnome, Nixen, Feen und mit denen hat man sich halt dann wieder gut gestellt. Ja, dann kommen wir schon auf Silvester, das ja am 31. Dezember auf dem 1. Januar bei uns hier gefeiert wird. Und der Name Silvester kommt von dem Papst Silvester, der 335 verstorben ist, und ihm zu Ehren hat man dann ein Fest gemacht, und dieses Silvester hat eben den Namen von diesem Papst. Übersetzt ist der Name vom Lateinischen und heißt also Silva, und Silva bedeutet Wald, Waldmensch. Ja. Also die Menschen, die wo den Namen Silvester haben, ist eigentlich die Bedeutung Waldmensch. Ja. Könnte vielleicht für den einen oder anderen Buschkräfter von uns, ja, wenn einer vielleicht Nachwuchs hat, wäre eine Möglichkeit. Na gut, dann ist es auch so, dass früher die Germanen haben also diese Silvesternacht gefürchtet, weil sie eben auch gewusst haben, dass da diese wilde Percht, diese Naturwesen, diese Geister da herumgeistern, und darum hat man also da so viel Lärm wie möglich verursacht, und man hat da auch Holzräder angezündet und hat sie ins Tal runterrollen lassen, um die Dunkelheit und die bösen Geister zu vertreiben. Natürlich ist es in der heutigen Zeit eigentlich durch dieses Böllerschießen möchte man eigentlich dieses Negative, dieses Dunkle, diese bösen Geister da vertreiben. Von daher kommt es eigentlich. Was man bei uns auch noch gern macht zu diesem Silvester, das ist das Bleigießen. Da wo also man zum Beispiel ein Glücksblatt und ein Pilz, verschiedene Figuren, und das tut man dann über eine Kerze zum Schmelzen bringen und lässt es dann in Wasser rein, und dann kann man dann deuten, diese Figur, was da rausgekommen ist. Das ist also, die meisten werden sie kennen, dieses Bleigießen. Jo, des Weiteren kann man da auch Karten lesen, Kaffeesatz, also das ist so eine typische Orakelnacht. Allgemein zu dieser Jahreszeit kann man auch räuchern, und dieses Räuchern, das hat man ebenfalls gemacht, um das Negative rauszutreiben vom alten Jahr, dass dann im neuen Jahr dieser Haus, Stall, die Gärten, das ganze Wohnumfeld gereinigt ist. Man hat da hergenommen Wacholder und Salbei hat man auch hergenommen, was auch ganz gut sich eignet für diese Jahreszeit zum Räuchern. Das ist Sternanis, das ist also auch ein Gewürz für die Weihnachtszeit. Und ja, also dieses Räuchern mache ich auch recht gern, und wenn man ein bisschen feinfühlig ist, dann diese ja, schweren Gedanken, also alles was so feinstofflich ist,
durch das Räuchern, also es ist nicht nur fürs Aroma, wo man also über den Geruchssinn wahrnimmt, sondern man kann das dann auch wirklich, ja, man hat das Gefühl, wenn man geräuchert hat und man geht dann am nächsten Tag man kommt von draußen rein, dass man sagt, wow, ist da irgendwie so eine positive Energie, ja, also das kann man schon wahrnehmen. Das ist auch so, wenn man das macht, dann ein paar Kerzen anzünden und hat man ja eigentlich durch diesen Adventskranz ja sowieso. Und es ist also eine tolle Zeit, wo man also, wenn man da ein bisschen, ja, sich öffnet für diese Orakelnächte, diese Rauhnächte, diese heilige Nacht, dieses Schulfest und dieses Silvester, dann ist es also wirklich, ich sage einmal, jetzt durch diese Einschränkungen, dieses Zuhausebleiben, einfach das positiv sehen, um zur Ruhe zu kommen, um zur Stille zu kommen. Ich weiß aus meinem Berufsleben, dass es also immer so war, dass zur Weihnachtszeit ein Haufen Stress war, Weihnachtsgeschäft und ja, also diese Startezeit war meistens die schlimmste Jahreszeit beruflich, weil einfach da viel gearbeitet werden musste. Und deshalb sehe ich das Ganze eben wirklich so, dass man also diese stille Zeit tatsächlich auch mal erfahren kann. Ich persönlich war viele Jahre auch in dieser heiligen Nacht, also am 24. Dezember, draußen beim Buschkräften. Und heuer werde ich das mit der Familie verbringen und da freue ich mich schon drauf. Und ja, eine Besonderheit gibt es noch, und zwar ist der Jupiter und der Saturn zur Erde in einer Linie, und vor 2000 Jahren sollte es auch schon gewesen sein, und dieser helle Stern da zu Bethlehem, also das soll jetzt auch wieder sichtbar sein am Sternenhimmel, und es gehen da auch ja, besondere Kräfte aus von dieser Sternenkonstellation, und dieser Jupiter, der geht eben in das Tierkreiszeichen Wassermann, und dieser Wassermann bringt eben diese Energien von Neuaufbau, Wiederanfang und Transformation. Und ich denke, dass im neuen Jahr dann, dass das ein gutes Jahr wird, dass viele Wahrheiten werden noch ans Licht kommen. Das ist jetzt diese Zeitqualität, und ich sehe eben dieses ja, Lichtfest, dass das eben dann auch in den kommenden Jahren das Licht einfach das Dunkle vertreibt. Ja. Es gibt so viel Negatives und Dunkles, und das Licht wird aber immer stärker. Und es werden aufregende Zeiten, und es wird da einiges an Veränderung kommen. Ihr werdet es selber sehen und einfach in seiner Mitte bleiben, in der Liebe bleiben, und wo braucht er keine Angst nicht haben. Es wird alles gut. Ja, in diesem Sinne, das wird für dieses Jahr das letzte Video sein, und ich wünsche euch, das Licht ausmachen, wünsche euch da alle eine gute Zeit, und vielleicht macht ja der ein oder andere da was in dieser Zeit. Und bleibt alle gesund, das ist das Allerwichtigste. Ich wünsche euch ein frohes Schulfest, schöne Weihnachten,
und einen guten Rutsch in das neue Jahr. Wir sehen uns. Für euch bis zum nächsten Mal. Euer Lemi.